Wir sind der Hafe Queen Achter von der Ruder Union Arcona Berlin und wir sind Liga Champion im Jahr 2019 geworden. Uns zeichnet besonders aus, dass wir ein sehr starkes Team sind, was großen Zusammenhalt hat. Wir haben unendlich viel Spaß beim Rudern. Woten für die Hafe Queen! Hafe Queen! Hafe Queen! Hafe Queen! Bis zum nächsten Mal.